m'excuserez, je ne saurais pas prêcher à Lingala. Ich werde nicht auf Lingala predigen. Je vais quand même essayer de mélanger le français. Ich werde wirklich versuchen, es zu mischen mit allen Kraft, die ich besitze. Cet après-midi, je suis heureux, je suis béni. Ich bin sehr gesegnet, diesen heutigen Nachmittag D'être parmi vous. Unter euch zu sein. C'est une grâce. Es ist eine Gnade. C'est une opportunité. Es ist eine Gelegenheit. Vous savez, la Bible déclare. Wisst ihr, die Bibel sagt, béni soit gesegnet ist la personne qui vient dans sa présence. Die Person, die in seiner Gegenwart kommt, die in seiner Gegenwart kommt. Cet après-midi, und diesen Nachmittag, Dieu va nous faire du bien. Der Herr wird uns Gutes tun. Ich sehe, dass bald so eine Kraft und eine Salbung der Weissagung kommt. Je rends grâce à Dieu pour l'ange de cette église. Ich danke den Herrn für den Engel der Gemeinde. Pour ces privilèges qu'il nous a donné. Für diesen Privileg, das er mir gegeben hat. Vous savez, la chair est chair. Wisst ihr, das Fleisch ist Fleisch. On donne pas la chair à n'importe qui. Ach so. La chair. Ja. La chair est chair. Ach so, das Altar ist teuer, okay. Ja. Und das Altar ist sehr wichtig. On donne pas la chair à n'importe qui. Man gibt nicht den Altar an irgendjemanden. Quand on te donne la chair, ça veut dire que tu es très cher. Wenn man dir den Altar gibt, das bedeutet, du bist sehr teuer, sehr wertvoll. On peut pas ramener la chair dans la chair. Man kann also man kann den Altar nicht in das Fleischige reinnehmen oder es für leiten. Car ça te coûtera trop cher. Weil es dir sehr teuer kosten wird. Que Dieu bénisse. Le pasteur, si on peut calmer, c'est là pour le pasteur Lingala. Wir können applaudieren für unseren Pastor Jean-Claude Lingala. Je rends grâce pour le pasteur Luvumbu. Que Dieu vous bénisse pour tous les hommes de Dieu. Que Dieu vous bénisse abondamment. Möge der Herr euch segnen im Namen Jesu Christi. Je suis le prophète Chris. Ich bin Prophet Chris. De l'Assemblée chrétienne Christ Impact Ministries. Von der Gemeinde Christ Impact Ministries. À Kinshasa et ainsi qu'à Paris. In Kinshasa und in Paris. Et je suis marié. Ich bin verheiratet. Dieu m'a béni avec une charmante épouse et deux petites choux cœur de ma. Und der Herr hat mich gesegnet mit einer Frau und mit 2 Kindern. Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur pour Können wir den Herrn klatschen? On dit lorsqu'il y a un grand homme, il y a aussi une grande femme. In einem großen Mann gibt es auch eine große Frau. Hier, elle était une sœur. Gestern war sie eine Schwester. Aujourd'hui, elle est une mère. Heute ist sie eine Mutter. Que Dieu vous bénisse. Möge der Herr sie segnen. Est-ce qu'on peut s'asseoir? Ihr könnt euch setzen im Namen Jesu Christi. On acclame Jésus. Wir klatschen für den Herrn. Je suis béni. Ich bin sehr gesegnet. De voir aussi des personnes qui m'ont jamais écouté prêcher. Ich freue mich auch, Leute zu sehen, die mich noch nie predigen gehört haben. Mes parents qui sont ici. Meine Schwiegereltern, die hier sind. Je suis très fier d'apporter l'évangile devant eux. Ich bin wirklich sehr erfreut, das Evangelium vor ihnen zu predigen. J'aimerais que nous puissions chanter avant de commencer. Ich würde auch gern singen, bevor wir anfangen. J'aimerais que tu me donnes vraiment tes oreilles. Ich möchte wirklich, dass du mir deine Ohren gibst. Je sais que dans cette assemblée il y a des aigles. Ich weiß, dass in dieser Versammlung es Adler gibt. C'est notre premier dimanche du mois. Das ist der erste Sonntag des Monats de l'année voire même. Und auch noch des Jahres. J'ai le privilège de vous parler. Es ist wirklich ein Privileg für mich, zu euch zu sprechen. Cet après-midi, je serai comme un apôtre, comme un prophète. Diesen Nachmittag werde ich sein wie ein Apostel und wie ein Prophet. Car nous allons poser les fondements et nous allons donner la vision du Seigneur. Denn wir werden das Fundament bauen und die Vision geben. Amina lele, Amina lele, Amina lele, Amina lele, Amina lele, Amina lele. Shiloyo bakayoza champion, Shiloyo bakayoza champion, le recouvre fait. Le recouvre fait, Elombe, Shilo Elombe, Mobali, Shilo Elombe, Mobali, Elombe, Mobali Oyo, Elombe, Mobali Oyo,
batumboli nzamba basakoli. Batumboli nzamba basakoli. Oh bandoki batumboli nzamba basakoli. Batumboli nzamba basakoli. Dama miracle silina nunze. Dama miracle silina nunze. Ba oyo babala. Basilisi mabalate. Batonga beglize na poto. Basilisi koto mate. Biso baoyo tozela kande ya suka. Banzongo le soirée. Banzongo le soirée. Banzongo le soirée. Écoutez, Dieu me parle de 3 personnes. Der Herr spricht über 3 Personen. Avant de commencer le message, je libérerai 3 messages et puis nous allons entrer dans le message. Ich werde 3 Botschaften verkünden, bevor ich zu der richtigen Botschaft komme. Amina lele, Mina lele, Mina lele, Mina lele. Soki babeta kote Amina, kalingaki na beta, Amina lele lele. Predigen und gleich dann weitermachen. Cet après-midi, je vous parlerai sur Dieu. Diesen Nachmittag werde ich A mis über den devant Herrn toi une sprechen, porte. dass der Herr eine Tür vor dir getan hat. Est-ce que tu peux dire à ton frère et à ta sœur, Dieu a mis devant toi une porte? Kannst du zu deinem Bruder, zu deiner Schwester sagen, der Herr hat eine Tor vor dir getan? S'il ne parle pas, bouge lui, bouge là, Dieu a mis devant toi une porte. Bewege ihn, der Herr hat vor dir eine Tür getan. Nous allons prendre au livre à l'Apocalypse chapitre 3. Wir nehmen das Buch der Offenbarung Kapitel 3. Nous allons commencer au verset 7. Wir werden ab dem 7. Vers beginnen. Il y a une forte onction dans la salle. Es gibt eine großartige Salbung in diesem Raum. Soyez prudents parce que le Seigneur va passer, va faire du bien plus. Platzanweiser, bitte seid aufmerksam, weil der Herr etwas Großartiges tun wird in diesem Raum. Apocalypse chapitre 3, le verset 7. Ich wiederhole Offenbarung Kapitel 3. Est-ce qu'on peut s'élever pour honorer la parole? Können wir bitte aufstehen, um das Wort Gottes zu ehren? La Bible dit ceci. Die Bibel sagt, écrit à l'ange de l'église de Philadelphie. Und dem Engel der Versammlung in Philadelphia schreibe. Cette église, comment on appelle le chant? Wie heißt die Gemeinde, die 7 goldenen Leuchter? Écrit à l'ange de l'église de Chandelier. Die geschrieben an dem Engel der Versammlung der 7 goldenen Leuchter in München. Voici ce que dit le saint. Dies sagt der Heilige. Écoutez ce que dit le véritable saint. Der Wahrhaftige. Le véritable. Der Wahrhaftige. C'est lui qui a la clé de David. Der den Schlüssel des David hat. C'est lui qui ouvre. Der öffnet. Et personne ne fermera. Und niemand wird schließen. Et c'est lui qui ferme. Und schließt. Et personne n'ouvrira. Und niemand wird öffnen. Je connais tes œuvres. Ich kenne deine Werke. Voici parce que tu as peu de puissance. Siehe, ich habe eine geöffnete Tür vor dir gegeben. Et que tu as gardé ma parole. Die niemand zu schließen vermag. Et que tu n'as pas renié mon nom. Denn du hast eine kleine Kraft. J'ai mis devant toi une porte ouverte. Und hast mein Wort bewahrt und meinen Namen nicht verleugnet. Que personne ne peut fermer. Ok, est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur? Wir können für den Herrn klatschen. Vous pouvez prendre vos places. Ihr könnt euch setzen. Dans cette pellicule que nous venons de lire, in dieser Schrift, wo wir gelesen haben, là c'est Dieu qui parle. Der Herr spricht zu seiner Gemeinde. Dieu parle à l'église. Er spricht zu seiner Gemeinde. Dieu parle à l'ange de l'église. Er spricht zum Engel der Gemeinde. Si vous lisez la Bible dans le livre de l'Apocalypse chapitre 2, wenn wir in Offenbarung Kapitel 2 lesen, le Seigneur parle à l'église de Pergame. Der Herr spricht zu der Gemeinde Pergamus. Une église qui craignait Dieu. Eine Gemeinde, die den Herrn fürchte. Mais une église qui a perdu son premier amour. Aber die Gemeinde, die erste Liebe verloren hat. Ce qui est important chez Dieu, was wichtig ist für den Herrn, ce n'est pas notre manière de prier, ist nicht unsere Art und Weise zu mais beten. c'est l'amour que nous avons envers Es ist die Liebe, die wir gegenüber ihm haben. Est-ce que quelqu'un m'entend? Versteht mich jemand? Yes. Ce qui est bon chez Dieu, was gut ist vor dem Herrn, ce n'est pas notre façon de les servir, ist nicht unsere Art und Weise zu dienen. Mais que c'est le premier amour qu'on avait lorsqu'on les servait. Es ist die Liebe, die wir besitzen, wenn wir ihn dienen. On ne reconnaît pas un chrétien. Man wird nicht eine Christin, eine Gläubige erkennen, wenn die Person in die Gemeinde kommt. Mais on reconnaît un chrétien en dehors de l'église. Aber man erkennt einen Gläubigen außerhalb der Gemeinde. Un Cristo solo, ein wahrer Christin,
erkennt man nicht, wenn die Person in die Gemeinde kommt. Aber ein wahrer Christ, eine wahre Christin, erkennt man außerhalb der Gemeinde. Heute in unseren afrikanischen Gemeinden, viele werden in die Hölle gehen. Weil wir glauben, par la langue va nous amener au paradis. dass in Zungen beten in den Himmel führen wird. Mais plusieurs qui parlent la langue. Aber viele Leute, die in Zungen beten, mais leur vie n'est pas digne devant Dieu. Ihr Leben ist nicht heilig vor Gott. Tu peux me donner un bon amen? Kannst du mir ein gutes Amen geben? Même si je dis pas amen, j'ai ramené mes amens depuis Paris. Auch wenn du nicht Amen sagst, der Herr wird mir das Amen von Paris bringen. Je disais ceci. Ich sagte, Dieu, lorsqu'il a créé l'homme, wo der Herr den Menschen erschaffen hat, Dieu a mis à l'homme le pouvoir. Hat dem Menschen die Macht gegeben. Dieu a mis à l'homme l'autorité. Die Autorität. Lorsque Dieu, avant de créer l'homme, bevor der Herr den Menschen erschaffen hat, Dieu a créé ce que l'homme aura besoin. Der Herr erschuf, was der Mensch braucht. Dieu a créé les animaux, der Herr schuf Tiere, Pflanzen etc. Après Dieu a créé l'homme. Und dann hat der Herr den Menschen erschaffen. Lorsque Dieu a créé l'homme, wo der Herr den Menschen erschaffen il a donné à l'homme hat er an den Menschen la loi. Das Gesetz Et gegeben, ne jamais toucher l'arbre au milieu du jardin. nicht die Frucht inmitten des Gartens zu berühren. Mais vous savez, aber ihr wisst alle, il y a un pasteur qui dit, ein Pastor sagt, si tu dis à un Africain, wenn zu einem Afrikaner sagt, on a mis une limite là, und man tut eine Grenze, eine Linie, ne traverse pas. gehe nicht durch, Mais lui, aber son cœur, sein Herz, va battre jusqu'à ce qu'il va will traverser. so kämpfen, dass einfach die Linie überschreiten muss. Est-ce que je vais parler à quelqu'un? Kann ich zu jemandem sprechen? Je suis juste à l'introduction. Ich bin erst beim Intro. Et lorsque Dieu a béni ces deux personnes, und wo der Herr die beiden Menschen gesegnet hatte, Dieu les a donné le pouvoir de s'imposer sur la terre. Der Herr hat denen die Macht gegeben, sich auf der Erde zu etablieren. Après quelque temps, nach einiger Zeit, l'homme der Mensch a désobéi à Dieu. Sündigte. Mais qu'est-ce qui s'est fait? Was geschah? Dieu a dit ceci. Der Herr sagte, Adam, où es-tu? Adam, wo bist du? Adam s'est dit, je me suis caché derrière l'arbre. Adam bedeutet, dass ich mich verstecke, dass ich mich vor einer Pflanze oder vor einer Pflanze verstecke. Dieu dit, pourquoi tu es caché? Warum versteckst du dich? Il dit, parce que je suis nu. Er sagte, weil ich nackt bin. Qui t'a dit que tu es nu? Wer hat dir gesagt, dass du nackt bist? Adam a commencé à parler la femme, etc. Adam sprach über seine Frau und so weiter und so weiter. Mais regardez ce qui s'est passé. Aber siehe, was geschah. Dieu dit à Satan, der Herr sagt zum Teufel oder zum Satan, comme tu as fait cela, weil du dies getan hast, la postérité deine Nachkommen de la femme von der Frau t'écrasera la tête. wird dein Kopf zertreten. Et toi, und du, tu feras quoi? Was wirst du tun? Tu vas le mordre le quoi? Le talon. Also, und du wirst ihn an der Ferse beißen. Maintenant, regarde ce qui s'est passé. Aber siehe, was geschieht. Lorsque Dieu a dit à Satan ainsi, wo der Herr es zum Teufel gesagt hatte, Dieu n'a pas révélé que l'enfant qui sortira chez la femme, der Herr hat nicht offenbart, dass das Kind, das von der Frau rauskommen wird, qui doit écraser la tête, das Kind, das den Kopf von der Schlange zertreten soll, viendra d'un homme. Wird nicht dass es von einem Menschen kommen wird. Versteht mich jemand? Est-ce que vous me comprenez? Versteht ihr mich? La Bible déclare ceci. Die Bibel sagt, Dieu a dit l'enfant, der Herr sagt, das Kind, la postérité de la femme, das Nachkommen der Frau écrasera la tête du serpent. wird den Kopf der Schlange zertreten. Mais Dieu n'a pas dit, aber der Herr sagte nicht, d'où viendra cette postérité. Woher das Kind kommen wird. Lorsque Adam et Ève sont constatés qu'ils étaient nus, wo Adam und Eva verstanden haben, dass sie nackt waren, Dieu est allé tuer un agneau. Der Herr hat ein Lamm geschlachtet. Dieu a pris la peau d'agneau. Der Herr hat das Fell eines Lammes genommen. Il a juste pris la peau pour faire les vêtements pour Adam et Ève. Er hat daraus aus dem Fell eine Kleidung sozusagen geschnitten oder genäht, wie auch immer, für den Mann und für die Frau. Maintenant, l'agneau qui était resté, das Lamm, das übrig geblieben ist, hatte keine Kleider mehr. Il était nu. War nackt. Parce que weil
Le vêtement qu'il avait, die Kleidung, die man besaß, Dieu l'a pris pour cacher la nudité d'Adam. Der Herr hat es genommen, um die Nacktheit von Adam und Eva zu bedecken. Est-ce qu'il y a des gens qui me comprennent? Gibt es Menschen, die mich verstehen? Regardez ce qui s'est passé. Schaue, was geschah. Lorsque Jésus-Christ est venu, Wo Jesus Christus auf diese Welt gekommen ist. vous êtes d'accord avec moi? Seid ihr einverstanden mit mir? Lorsqu'on tue un animal, Wenn man ein Tier umbringt, il y a le sang gibt es Blut et la chair. und das Fleisch. Yango, non? Ce qui va vous nyama. Wenn man ein Tier umbringt, gibt es Fleisch und Blut. Entschuldigung, der Herr hat ein Lamm umgebracht, nahm aber nur das Fell. Hat daraus ein Kleid gemacht für Adam und Eva. Wo ist das Blut und wo ist das Fleisch? Die Bibel deklariert oder sagt, lorsque Jésus-Christ est wo venu, Jesus Christus gekommen ist, il nous a révélé ce que Dieu avait fait au commencement. hat offenbart er uns die Dinge, die der Herr am Anfang getan Il dit, hat. c'est lui qui mangera mon corps Er sagt, dass die Person, die mein et qui Fleisch boira le ist sang, und mein Blut il trinkt, sera sauvé. wird errettet sein. Est-ce que quelqu'un m'attend? Gibt es jemanden, der mir zuhört? Oh my God. Écoutez ce qui s'est passé. Hört, was geschah. Je parle de la porte ouverte. Ich spreche über eine offene Tür. L'homme était la seule personne qui avait fermé la porte. Der Mensch war die einzige Person, die selbst die Tür verschlossen hat. Nous sommes arrivés à l'année 2019. Wir sind jetzt im Jahr Tu 2019. dois faire l'introspection de ta vie. Du musst über dein Leben nachdenken. Comment était ta vie en 2018? Wie war dein Leben 2018? Et comment ta vie doit être en Und wie 2019? soll dein Leben 2019 sein? La Bible nous parle dans le Die livre Bibel spricht über de deux rois. im Buch über zwei Il nous Könige. parle d'un homme qui s'appelait Uza. Einer, der ist Uza. Uza, c'était qui? Wer war er? C'était un enfant. Leur père, ils ont créé ce qu'on appelle la chose qu'on devait transporter l'arche. Es war ein Kind, von dem der Vater etwas erschaffen hatte oder kreiert hatte, um die Bundeslade zu tragen. Mais qu'est-ce qui s'est passé? Was geschah? Lorsqu'ils transportaient l'arche, Wo sie die Bundeslade transportiert haben, ils ont pu glisser. Sind sie ausgerutscht. L'arche a failli Und tomber. Bundeslade wollte beinahe fallen. Wäre beinahe gefallen. Est venu toucher Uza l'arche. ist gekommen, um die Bundeslade zu Et il berühren. était mort sur Und er place. ist gestorben an der Stelle, sofort. Mais qu'est-ce qui s'est passé Aber was encore? geschah noch? L'arche devait rentrer à la maison de David. Die Bundeslade musste zurück im Palast von David. Lorsque David a écouté Wo David es hörte, que l'arche a tué Uza, dass die Lade Uza umgebracht hat, David a eu peur. David hatte Angst. L'arche ne put rentrer Die au maison de Lade David. konnte nicht mehr im Hauspalast zurückkehren. La Bible déclare Die Bibel Obed-Edom. sagt, pardon? Obed-Edom. Achso, okay, Obed-Edom. Je suis rapide. Non, ça va. Ok. Il a pris l'arche. Er nahm die Bundeslade. L'arche est restée 3 mois dans sa Und die maison. Bundeslade ist für 3 Monate in seinem Haus Sa geblieben. maison a été prospérée. Und sein Haus ging gut oder er hatte Wohlstand. La première des choses, Das erste, Dieu a ouvert une porte der Herr pour toi. hat eine Tür geöffnet für dich. Tu ne peux pas accéder dans cette porte Du kannst nicht in diese Tür si rein, l'arche n'est pas au centre de ta vie. wenn die Bundeslade nicht im Zentrum deines Lebens ist. Si l'arche n'est pas au Wenn centre die de ta vie. Bundeslade nicht im Zentrum deines Lebens ist. Oh my God. Si tu n'as pas l'arche, Wenn du nicht die Bundeslade il hast, n'y aura rien qui va se gibt passer. es nichts, was geschehen wird. La porte est ouverte. Die Tür ist offen. Nous avons fait cette traversée de l'année 2018 à 2019. Wir haben ein Crossover gemacht von 2008 zu 2019. Mais tu ne peux pas procéder dans cette Aber du porte kannst nicht weiter hineingehen in si diese l'arche Tür, n'est pas au wenn centre die de ta vie. Bundeslade nicht im Zentrum deines Lebens ist. Aujourd'hui, dans nos églises, Heutzutage in unseren Gemeinden, nous détruisons les sacrés. wir zerstören das Heilige. Les sacrés ne plus respectés à Das l'église. Heilige wird nicht mehr respektiert in der Gemeinde. Les sacrés ne plus honorés à l'église. Das Heilige wird nicht mehr geehrt in der Gemeinde. Pourquoi? Aus welchen Gründen und warum? Si l'arche a tué Obed, a tué Uza, Und wenn die Bundeslade Uza umgebracht crois-t-il hat, l'arche va t'épargner? und was ist mit dir? Si tu dis pas Amen, j'ai ramené mes amens, ne te dérange pas. Es ist mir egal, ob das Amen nicht kommt, das interessiert mich nicht oder das stört mich nicht. Le but de la prédication, Das Ziel dieser Predigt ce n'est pas que les gens disent des amens, ist nicht, dass die Menschen Amen mais qu'ils schreien, comprennent pas. aber dass sie das Wort Mais c'est bien verstehen. dire un amen qui peut changer ta vie. Es ist besser, ein Amen Donne-moi un zu amen qui sagen,
peut changer ta vie. Non, donne-moi la main qui peut façonner ta vie. Est-ce que tu peux dire yes? Amen. Amen. Alléluia. Amen. Est-ce que je peux continuer? Kann ich weitermachen? Si l'âge n'est pas au centre, wenn die Bundeslade nicht im Zentrum deines Lebens ist, wird es nichts geben, was sich manifestiert in deinem Leben. Pasteur Dingang, lorsqu'il est venu sur Paris, wo Pastor Dingang nach Paris gekommen ist, il nous a parlé de gens qui ont un pied dedans, un pied dehors. Sprach er über die Menschen, die ein Fuß drinnen, ein Fuß draußen sind. Entre-temps, il est chrétien, entre l'autre temps, il est païen. Auf der einen Seite ist er ein Heide, auf der anderen Seite ist er ein Christ. Lorsqu'il a donné cet exemple, wo er dieses Beispiel gegeben hat, chez moi, tout le monde riait. Jeder lachte. Il disait comment il peut marcher. Er fragt sich, wie kann man denn laufen? Et beaucoup de gens ne comprennent pas. Und viele Menschen haben dieses Beispiel nicht verstanden. Tu vis la même chose. Du erlebst dasselbe. Parce que Jésus n'est pas au centre de ta vie. Jesus ist nicht im Zentrum deines Lebens. Parce que l'âge n'est pas au centre. Die Lade des Herrn ist nicht im Zentrum deines Lebens. Dans nos églises aujourd'hui, in unseren Gemeinden heutzutage, nous cherchons plus qu'on puisse nous acclamer. Wir suchen immer diesen Applaus, diesen Ruhm und Ehre. Laisse-moi te dire. Lass mich dir sagen, même si tu parles à langue, auch wenn du in Zungen betest, si Dieu n'est pas dans ta vie, wenn der Herr nicht in deinem tu es une personne morte. Bist du eine tote Person. Est-ce que je peux parler à quelqu'un? Kann ich zu jemandem sprechen? Si l'âge n'est pas au centre wenn de die ta vie, Lade des Herrn nicht in deinem Leben tout ce que tu feras ne alles, réussira pas. was du tust, wird nicht erfolgreich sein. Pose-toi la question. Stelle dir selbst die Pourquoi Frage, nous tourner en rond? warum drehen wir an derselben Stelle? Pourquoi dans nos églises africaines, Warum in den afrikanischen Gemeinden on n'a pas de heutzutage gens qui ont de l'argent? haben wir nicht Menschen, die Geld On n'a pas de besitzen? ministres. Haben wir nicht Ministerpräsidenten? Haben wir keine Präsidenten? Pourquoi cela? Warum existieren solche Parce que Dinge? beaucoup de gens, Denn viele Menschen ils refusent de remettre l'arche dans la place. verstoßen oder möchten nicht die Bundeslade im Zentrum haben. Beaucoup encore, Viele Menschen nous refusons d'accepter la vérité. verstoßen die Wahrheit. La Bible déclare, Die Bibel sagt, on ne peut pas allumer une lampe man kann nicht eine Lampe pour le mettre sous la table. man kann nicht eine Lampe aufleuchten, damit sie unter dem Tisch ist. Laisse-moi dire à quelqu'un, Lass mich dir sagen, on peut cacher la vérité, man kann die Wahrheit bedecken, mais après quelques temps, aber nach einiger la Zeit, vérité finira par... die Wahrheit wird immer wieder hervorkommen. Est-ce que tu veux me donner mon amen que Kannst j'avance? du mir einen Amen geben, damit ich weiterkomme? Je pousse. Sag weiter, ich mach weiter. Je vais pousser encore. Ich mache weiter. Écoutez ce que la Bible nous dit encore. Höre, was die Bibel noch sagt. Oder was der Herr noch sagt. Dieu parle à l'homme de l'église. Der Herr spricht zum Engel der Gemeinde. Philadelphie qui signifie Philadelphia, dies bedeutet l'amour éternel. die ewige Liebe. Dieu parle aux chandeliers. Der Herr spricht über die 7 goldenen Leuchter. Les 7 chandeliers. Die 7 goldenen Leuchter. Écoutez ce que l'Esprit dit. Höret, was der Geist Gottes sagt. Dieu nous dit c'est une année de porte ouverte. Der Herr sagt, es ist eine Tür, ein Jahr, wo die Türen geöffnet sind. Lorsque Dieu ouvre une porte, Wenn der Herr die Türe öffnet, personne ne peut le gibt fermer. es niemanden, der sie schließen kann. Lorsque Dieu ouvre une Wenn porte, der Herr die Türe öffnet, personne ne gibt peut es le niemanden, fermer. der sie schließt. Mais nous sommes le seul personne Aber wie sind die Personen, qui empêche die ein que nous Hindernis puissions sind, entrer dans cette porte ouverte? reinzugehen in das offene Tür? In diese offene Tür. Seid ihr mit mir? Est-ce que tu es là? Seid ihr mit mir? Il dit encore, Er sagt weiterhin, tu as peu de force. du hast die Kraft verloren. Écoutez, Höret, la Bible déclare, die Bibel sagt, lorsque je suis faible, wo ich schwach bin, c'est là où je suis fort. dort bin ich stark. C'est-à-dire ceci, Das bedeutet, si j'ai Christ en moi, wenn ich Christus habe, peu importe la fatigue peut me egal trouver, welche Müdigkeit mich trifft, Christ va me rendre fort. Christus wird mich stärken. Voilà pourquoi Deswegen, mon bien-aimé Paul mein a lieber dit, Geschwister Paulus sagt, si je vis, wenn ich lebe, ce n'est plus moi qui vis, ich lebe nicht c'est mehr. le Christ qui vit en moi. Christus ist in Oh, mir. si Dieu est en première place dans ta vie, Wenn der Herr in den ersten Stellen il y aura des ist, choses que tu ne vas plus forcer. wird es Dinge geben, wo du nicht mal so viel Kraft investieren wirst. Au fond, sera ma kambu parce que hier soir, ça n'a pas de trafic na yote. Tu Dinge, weil der Herr es nicht möchte. Donne-moi mon amour que je Gib pousse. mir ein Amen, dass ich weitermache. Ah, je viendrai encore. Ich mache weiter. Le pasteur dit que c'est ma maison, je viendrai. Der Pastor sagte, das ist mein Zuhause, ich komme wieder. Église de Dieu, Gemeinde des Herrn, écoutez-moi bien. höret mir zu. Tout le monde
Jeder cherche à détruire les autels de Baal. Sucht daran, die Altare von Baal zu zerstören. Tout le monde Jeder cherche le combat. sucht den Kampf. Mais nous oublions une chose. Aber wir vergessen, Nous ne pouvons pas passer toute notre vie à détruire les autels. dass wir die ganze Zeit unser Leben nicht damit verbringen können, die Altare Mais zu nous devons zerstören. aussi restaurer l'autel de Wir Dieu. müssen aber die Altare des Herrn wiederherstellen. Si l'arche ne rentre pas au centre, Wenn die Bundeslade nicht im il n'y aura Zentrum rien qui ist, sera restauré gibt dans es ta vie. nichts, was wiederhergestellt wird in deinem Leben. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Est-ce que je peux parler? Kann ich sprechen? La Bible dit ceci, Die pasteur. Bibel sagt so, Pastor, Parce que tu n'as pas de force. weil du keine Kraft hast, Comme tu as la parole. weil du das Wort aber Comme hast, tu as Jésus. weil du Jesus Christus Jésus hast. est devenu ta force. Jesus ist deine Kraft. Lorsque tu as Jésus en Weil toi, wenn du Jesus Christus in dir hast, lui, il va prendre tes pieds. wird deine Beine Vous nehmen. savez que la bénédiction a un corps. Ihr wisst, dass die Segnung einen Körper besitzt. La bénédiction, c'est une personne. Die Segnung ist eine Person. Parce qu'il est écrit, Denn es steht geschrieben, j'ordonnerai à la bénédiction de te suivre. ich werde der Segnung Ce qui bringen, peut dass dir suivre folgt. quelqu'un, c'est juste des choses qui a des pieds. Was dir nur folgen kann, sind die Dinge, die auch Beine besitzen. Non, la chose qui peut te suivre, c'est la chose Ich qui a un corps. sagte, die Dinge, die dich verfolgen können, sind die Dinge, die Beine haben. Gibt es jemand, der mich versteht? Lorsque la bénédiction te suivra, Wenn die Segnung dir folgt, la bénédiction ne peut jamais être plus grande que ton corps. die Segnung kann nicht größer sein als dein eigener Körper. Parce que la bénédiction doit avoir ta taille. Denn die Segnung muss genau dein Fit haben, muss maßgenau geschnitten sein. La bénédiction, Die Segnung, die c'est Segnung sur Gottes mesure de ta vie. ist maßgeschnitten. Est-ce que je parle à quelqu'un? Spreche ich zu Est-ce que jemandem? je parle à quelqu'un? Spreche ich zu jemandem? Mais la Bible déclare, Die Bibel sagt mir, la porte est là. die Tür ist da, Mais beaucoup de gens aber viele Menschen ont renié le nom de Jésus. haben den Namen Jesus Christi Dans vernachlässigt. nos églises, pasteur, In unseren ne te Gemeinden, dérange pas de tout le monde que vous voyez ici. lass dich nicht stellen von den ganzen Menschen, Il die y a du beaucoup de siehst. religieux que de Es chrétiens. gibt viele Religiöse als Christen. Est-ce que je peux parler? Kann ich Si je ne sprechen? dis pas même, je vais prêcher. Auch wenn es nicht Amen sagt, ich werde predigen. Le religieux Die religiöse sont les Menschen personnes qui viennent à l'église. sind Menschen, die in die Gemeinde Mais ils kommen, n'ont pas fait les rencontres avec Jésus. aber die haben den Herrn Jesus Christus noch nie in ihrem Leben getroffen. Mais un chrétien, c'est celui qui a fait les rencontres avec Jésus. Der Name Christus bedeutet, dass du ein Treffen hattest mit Christus selbst. Jésus ne sauve pas à moitié. Jesus rettet nicht einfach so. Il a sauvé juste ton corps et non ta bouche. Er hat nicht nur dein Mund, dein Herz errettet und nicht dein Mund. Nein. Posons-nous la question, pasteur. Lass uns die Frage stellen. Pourquoi plusieurs femmes, leur mari ne vient pas à l'église? Warum kommen die meisten Männer von den Ehefrauen nicht in die Gemeinde? Pourquoi plusieurs hommes, leurs femmes ne viennent pas à l'église? Warum kommen von den meisten Männern die Ehefrauen nicht in die Parce que Gemeinde? la vie chrétienne Denn das christliche est la vie Leben qu'ils présentent à la maison. ist, pardon? La vie chrétienne de l'église Das christliche Leben in der Gemeinde et ce qu'ils présentent à la maison, ist das, was zu Hause c'est deux vies wird. différentes. Das sind zwei verschiedene Leben. Un pasteur, Ein Pastor, un homme, pardon, ein Mann oder eine Frau, ein Mann, à ein Mensch. l'église, il est saint, In der Gemeinde ist er heilig, mais à la maison, c'est un boxeur. aber außerhalb der Gemeinde ist er ein Boxer. Une femme à l'église, elle est sainte, Eine Frau ist heilig, mais à la maison, elle est plus que Kalunga. aber sie ist schlimmer als die Sonne. Est-ce que je peux avancer? Kann ich weitermachen? Est-ce que je peux parler? Kann ich sprechen? Ce qui nous tue dans l'église, Was uns in der Gemeinde c'est gesagt parce qu'il y wird, a peu de vrais. ist das, weil wenige Mais wahre beaucoup de sind. faux. Es gibt viele falsche. Alléluia. Amen. Donne-moi un bon amen que je te Gib mir prêche. ein Amen, dass ich dich Je suis predige. venu te prêcher. Ich bin gekommen, um zu C'est le predigen. premier dimanche du mois. Es ist der erste Sonntag des Monats und des On ne Jahres. peut pas vivre l'année 2019 comme ça. Wir können das Jahr 2019 nicht so weitererleben. Je fais 5 jours de jeûne et prière sans manger. Ich habe 5 Tage gefastet, ohne Pour zu préparer la essen, veille du 21 décembre. um das Nachtgebet am 21. Dezember zu Et Dieu me parlait chez moi à vorbereiten. l'église. Der Herr sprach zu mir in der Gemeinde. C'est une année de la parole. Es ist ein Jahr des Wortes. Nous sommes tous des paroles. Wir sind alle Wörter. Nous sommes des
paroles qui marchent. Sie sind Wörter, die wandeln. Les paroles qui bougent. Die Wörter, die sich bewegen. Les paroles qui ont des vêtements. Die Wörter, die Kleidung besitzen. Tout ce qui a été créé, Alles wurde erschaffen. c'est une parole matière. Es ist das Wort, was Wirklichkeit geworden wird, was materiell geworden ist. Das bedeutet, wir wandeln auf ein Wort, das materiell sichtbar ist. Cette parole Dieses Wort ne peut pas s'accomplir kann nicht verwirklichen, si l'arche n'est pas au centre. wenn die Bundeslade nicht das Zentrum ist. Église de Dieu. Gemeinde des Herrn. Remettons Jésus au centre de nos Lass vies. uns Jesus Christus als Zentrum wieder hinein platzieren. Lieber Remettez Jésus au centre de nos prédications. tut, liebe Diener Gottes, tut Jesus Christus ins Zentrum. Pasteur Linganga nous a dit une chose. Pastor Dinanga sagte zu uns, Il a dit ceci. er sagte, Si tu veux être béni comme étant chrétien, wenn du gesegnet sein möchtest, Si tu wie ein es béni Christ, comme un païen, dann sei ein Christ. reste Wenn du païen. gesegnet sein möchtest wie ein Heide, bleibe ein Heide. est-ce que je parle à quelqu'un? Spreche ich zu jemandem. Est-ce que je parle à quelqu'un? Spreche ich zu jemandem. Pour finir. Tu peux aller jusqu'à 5 heures. D'accord. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. La Bible dit ceci. Die Bibel sagt zu uns so, Tu n'as pas régné la foi. du kannst nicht dein Glauben verstoßen. Combien de gens ont régné la Wie foi? viele Menschen haben den Glauben verstoßen? La porte est ouverte Die devant Tür toi. ist offen vor dir. Personne ne peut le fermer. Niemand kann sie Mais tu ne schließen, peux pas accéder dans cette aber porte du kannst nicht durch si diese tu Tür, régnes Jésus. wenn du Jesus verstoßt. J'ai prié pour une femme. Ich habe für eine Frau gebetet in Paris. Cette femme, Diese Frau, il y a un homme qui l'a dragué. Entre guillemets, cet homme avait des papiers. ein Mann hat sie angemacht und dieser Mann hatte Dokumente. Il dit à cette femme, viens, on va s'asseoir, nous allons Er nanana, tout sagte, ça. oh, komm, lass uns ein bisschen abhängen, etc., etc., La etc. femme, quand on n'avait pas de papiers, Weil die Frau keine Dokumente hatte, elle m'a dit, papa, sie sagte, Vater, je dois aller. ich muss gehen. Moi, je lui ai dit ceci. Und ich sagte zu ihr, Il y a des choses que tu cherches que Dieu t'a déjà données. es gibt Dinge, die du suchst, die der Herr dir schon gegeben hat. Une vie sainte, ça paye. Oder? Une vie sainte, ça paye. Für ein heiliges Leben musst du zahlen. Ne pars pas te sacrifier par une personne dont il va détruire ta vie. Ne te sacrifie pas à une personne qui peut détruire ta vie. Also, opfere dich nicht zu einer Person, die dich zerstören kann. Vous savez, lorsque Dieu a dit à Abraham Wo Gott Abraham gerufen de quitter hatte, la maison de son père, das Haus seines Vaters zu verlassen, Dieu lui a pas dit de prendre ses frères. der Herr sagte, dass er nicht seine Geschwister mitnehmen sollte. Lui a pris Lot. Er hat aber Lot mitgenommen. Und der Herr sprach nicht mal zu Abraham. Il y a des choses Es gibt Dinge, qui nous arrivent. die zu uns kommen. Parfois, nous sommes attachés avec de mauvaises personnes. Manchmal sind wir verbunden mit den falschen Personen. Mais laisse-moi te dire, Aber lass mich dir sagen, si l'arche est au centre de ta vie, wenn die Bundeslade im Zentrum deines Lebens Dieu ist, te demandera une chose. der Herr wird dich um etwas bitten. Sépare-toi avec Lot. Trenne dich von Lot. Dis à Lot ceci. Sag zu Lot so, Pour que la porte s'ouvre, damit die Tür sich öffnet, je dois me séparer avec Lot. muss ich mich von Lot trennen. Pour que tu accèdes dans ta porte, Damit du reingehst von der tu Tür, dois te séparer avec musst du Lot. dich von Lot trennen. Abraham a dit à Lot, Abraham sagte zu si Lot, tu viens à gauche, wenn du nach links je gehst, vais à droite. ich gehe nach rechts. Pourquoi? Aus welchen Gründen? Lot est allé à Sodome et Gomorrhe. Lot ist zu Sodom und Gomorra gegangen. Mais Abraham est allé à la montagne. Aber Abraham ging zum Berg. Mais laisse-moi te dire une chose. Lass mich dir sagen, Les gens peuvent te détester. die Menschen können dich hassen. Les gens peuvent te négliger. Die Menschen können dich Dieu, vernachlässigen. avant de faire quelque chose dans ta vie, Bevor der Herr etwas tut in deinem il va Leben, t'envoyer à la montagne. wird dich zum Berg bringen. La montagne, c'est là où Dieu va t'enseigner. Und auf diesem Berg La montagne, c'est là où Dieu va t'éduquer. wird dich belehren. La montagne, c'est là où Dieu va te donner Wird la dich force. erziehen, wird dir Kraft geben. Lorsque tu sortiras dans cette Wenn montagne, du von diesem Berg aber et runterkommst c'est à ce moment Dieu va te dire, und der Herr wird dir dann sagen, je t'ai donné tous les 4 coins de la terre. ich habe dir alle 4 Ecken der Erde gegeben. Lorsque Dieu donne à Abraham tous les 4 Wo coins de der la terre, Herr Abraham die 4 Ecken der Erde gegeben hat. ça veut dire ceci. Das bedeutet, Même là où Lot est parti, dort wo Lot gegeben hat, Dieu a donné à Abraham. gegangen ist, der Herr hat es Abraham gegeben. Voilà pourquoi Dieu ne pouvait pas détruire Sodome et Gomorrhe.
Deswegen konnte Abraham Sodom und Gomorra nicht sans passer par Abraham. Ohne Abraham Bescheid zu geben. Parce que cette ville, denn diese Stadt, elle était déjà donnée à Abraham. Gehörte Abraham. Laisse-moi dire à quelqu'un. Lass mich jemanden sagen. Celui qui te rejette, jemand, der dich verstoßt, il te dirige vers ta destinée. Bringt dich zu deiner celui qui t'insulte, jemand, der il te dirige vers ta porte. Sagt, geh zu deiner Tür. Est-ce que quelqu'un m'entend? Gibt es jemand, der mich oui, Soso. Kennst du einen Huhn? Oui, Soso, ein Huhn, ein Hahn. Des fois, Soso dans la table, la tchakamou. Bevor der Huhn wandelt, wischt er seine Pfoten. Es gibt manche Dinge, die der Herr erlaubt. Kein anderer kann dir helfen. Nicht, dass der Herr dich nicht kennt. Aber der Herr möchte, dass du für diesen Ort allein. Weil wenn du dann wandelst, dass du wie ein Hahn bist. Kein Vater, keine Mutter, nicht allein. Kein Vater, keine Mutter. Il y a des choses que Dieu ne peut pas te faire si tu es mélangé. Wenn du gemischt bist. Est-ce que quelqu'un m'attend? Hört mir jemand zu? Est-ce que quelqu'un m'attend? Hört mir jemand zu? Est-ce que je peux avancer? Kann ich weitermachen? Elia. On a cherché à le tuer. Hat man nach Elia gesucht, ihn umzubringen. Laisse-moi te dire. Lass mich dir sagen. Tous les dangers qui viennent dans ta vie. Jede Gefahr, die in dein Leben kommt, portes pour toi. Sind die Türe für dich. Oh mon Dieu. Oh mein Gott. Tous les dangers qui viennent dans ta vie. Jede Gefahr, die ce sont des portes pour toi. Laisse-moi dire à quelqu'un. Dans cette église, il y a une porte qui est ouverte. Cette porte c'est pour toi. Cette porte c'est pour toi. Si tu m'entendais, tu allais donner mon amen. Si tu écoutais, tu allais crier très fort. Si tu écoutais, tu allais crier très fort. Rabo Shadara Bresa. Reseka. Oh mon Dieu. Oh mein Gott. Vous savez, je vais vous révéler un secret du prophète révèle. Ich bin hier, ein Geheimnis zu offenbaren. Vous connaissez Joseph? Wisst ihr Josef? Joseph, Dieu devait lui ouvrir une porte. Der Herr wollte Josef eine Tür öffnen. Qu'est-ce que Dieu a fait? Was hat der Herr getan? Dieu a fait une porte entre ses ennemis. Der Herr hat die Tür bei seinen Feinden platziert. Écoutez, höret mir zu. Les mauvaises choses qu'on dit dans ta vie. Die bösen Dinge, die man über dein Leben sagt. Pardon? Die Beleidigung bleibt nicht an deinem Körper hängen. Du kannst mich beleidigen, du kannst mich auslachen. Aber ich bin ein Ballon. Ich bin ein Ball. Wisst ihr, ein Ball? Wenn du ein Fußballer bist oder eine Fußballerin bist, das Ziel des Balles ist, dass es nicht den Ball es muss in den Netz rein. J'ai dit à quelqu'un ce matin, ich sage heute jemand, Ozawo. Wisst ihr, wenn ein Tor geschossen wird, wenn Deutschland zum Beispiel spielt, auch wenn du kein Deutscher bist, aber wenn wirst du schreien, je prophétise pour quelqu'un, en la qualité de prophète, tu es un roi de Dieu, tu es un roi de Dieu, si tu dis à mon amen, tu dis amen, que Dieu te bénisse, tu es un roi. Que Dieu te bénisse mon frère. Écoutez encore. Höret mir zu, meine liebe Geschwister. Laisse-moi dire à quelqu'un. Lass mir jemanden sagen. Vous savez, lorsque Dieu veut faire quelque chose sur ta vie, wo der Herr etwas tun möchte in deinem Leben, il ne regarde pas la formologie de ta vie. Schaut nicht, wie deine Vergangenheit ist. Il ne regarde pas, tu es maigre, tu es gros, non. Schaut nicht, wie deine Statur ist. La Bible déclare. Die Bibel sagt, il y avait une femme. Es gab eine Frau, qui avait des problèmes des yeux. Sie hatte Probleme mit den Augen. On l'appelait Léa. Und man nannte sie Lea. Il y avait une autre personne. Und es gab noch eine Frau, qui s'appelait Rachel. Die man Rachel nannte. Und was gut war, Rachel, elle était belle. Rachel war schön. Léa a mis sous 5 heures. Lea war nicht gut anzuschauen. Léa a mis sous 5 heures. Die Tür geöffnet. Auch wenn sie gelebt ist. Auch wenn sie Probleme hat. Tu ne comprends pas. Die achten nicht auf Probleme. Auch wenn man nicht beleidigt. Ich bin schmal. Auch wenn man mich beleidigt. Ich bin dick. Alles, was ihr seid, ist mir egal. Ich bin eine Tür, die offen ist.
L'autre maman veut que j'avance. L'autre yes. Léa. Avec une beauté. Sie hatte keine Schönheit. Ihre Ihre Augen waren nicht gut. Problem. Das Problem war, es sind nicht die Augen. Die Probleme sind, dass etwas aus dem Bauch rauskommen muss. Man versteht mich nicht. Lea war blind, hatte keine guten Augen. Rachel war hübsch. Aber das Problem ist nicht schön oder hässlich, sondern wenn die Tür dir geöffnet ist, es kommt nicht deine Schönheit, deine Du hast mich nicht verstanden. On connaissait tous ces mots. Hein? Et mots. Aïe, Ist er bekannt? Er war klein. Er war klein. Er war klein. Aber er war bekannt. Das Leben ist schön. Man hat ihr Mund gefragt. Aus welchen Gründen? Parce que porte ne faut pas Die Tür war offen. tant que porte ne faut pas Tür offen. Niemand kann es schließen. même ceux qui vont donc faire In deiner Familie das nicht. Auch wenn dein Vater ein Zauberer ist. Pardon? Achso, mit meinem Unterhemd ist man nach Afrika verreist. Und man sagte, wenn sie mich nicht umbringen, werde ich verrückt werden. Ich bin Zeichentrick. Auch wenn du die Stöpsel rausziehst, ich bin immer noch da. Und wenn du es wieder reinziehst, kannst du mich sehen. Ich sagte, ich bin die Zeichentrick. Ich hatte einen Unfall und mein Auto hatte zweimal ein Salto. Man sagte, jemand ist tot. Und die haben einen Zeichentrick getroffen. Quand la porte s'ouvre devant toi, Wenn die Tür offen ist, il y a des choses que tu vas plus forcer. gibt es Dinge, Gelegenheiten, wo du nicht mal dich anstrengen Tu willst. allais prêcher à l'est du pays. Du wirst so weit predigen. On m'a empoisonné 3 fois. Man hat mich dreimal vergiftet. Liboso na lié poison. Ich hab das Essen war vergiftet. Baselina dae. Sie haben gewartet, dass ich sterbe. On comprend que mon temps comment le peut poison. Die verstehen nicht, dass dieser Mann Ozo les sanga on azali. du gibst mir das, was ich bin. On comprend ozo les sanga on aza. Du verstehst mich? Ich sagte, du gibst mir das, was ich bin. Na Paris on appelle radar. In Paris nennt man mich Radar. Je me souviens dans les canaux visite radar reçunga. Ich bin gefahren und ein Radar hat mich Et erwischt. là je n'ai aucun dossier. Und ich bin dann predigen Na gegangen. bina batuboy. Und ich sagte zu den Na Menschen, koyaboy. indem ich gekommen bin, Radar reçunga. Radar hat mich On appelle le temps de radar. aber ich auch ein Na so Radar. pesa ba document sa ba contravention. Aïe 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 aïe. Est-ce que Amen geben. Alléluia. Alléluia. Les noms de Gavino ensemble. Parce qu'il y a une contravention finale. Wenn ich dann gesehen habe, er wird eine Strafe bekommen. Amen. Amen. Amen, amen. Amen. Merci. Amen, amen. Excusez-moi. Vergibt mir. On va prier. Wir werden beten. Nana Kanda. Ich bin sehr sauer. Plus ne faut changer. Dein Leben muss sich ändern. J'ai prié pour une femme de 47 ans. Ich habe für eine 47-jährige Frau In Italien. gebetet. In Italien. Avec un robota. Sie hatte Probleme, um Kinder zu bekommen. Même si Nzamba binanga opesomwana. Ich sagte zu ihm, Oui, mein Gott, par exemple, escroc. und viele sagen, ja, er ist ein Heuchler, Tellement ton finger en a trop. weil wir so oft beleidigt werden. Laisse-moi dire à quelqu'un, lorsqu'il y a le faux, il y a aussi le vrai. Wenn es falsch gibt, gibt es Non, on auch comprend Wahrheit. que tes filles en Allemagne, il n'y a pas de frais. Il y a pas de frais, Basali. Wenn es falsch Fais ist, ça avant avec les avants. ist es Ware. Donc, tu vas bien, Der madame. Doktor sagte, weißt du, etc. Même si tu es enceinte. Und ich sagte, du bist schwanger. À quel docteur on est là? Sie ging zu einem hellhäutigen Et puis Doktor sinon, madame, au sein na kyste sur une mion. und sie sagte, du hast irgendetwas in deinem Bauch. Quand si on aime mion, c'est un bébé. Und ich sagte zu ihr, nein, das ist nicht irgendetwas, das ist ein Baby. En fait, un vous un problème. Tout le monde a dit oui, mais comment ça, ben, on va te Und die Frau sagte, es kann sein, dass du verrückt bist, aber ich sagte, die geistlichen Dinge sind für Verrückte. Tu ne peux pas servir Dieu si tu n'es pas un fou. Du kannst nicht den Herrn dienen, wenn du nicht verrückt bist. Oh, qui concerne l'ensemble de tout Du ce qu'on kannst s'est dit, nicht bon, den matin. Herrn dienen, wenn du nicht verrückt Un bist. exemple, mon travail la cancer. Eh, papa, et on a l'histoire. Jemand, On a ça, donc.
Jemand, der krebskrank ist. Warum kommt ein Krebskranker zu dir und sagt, bitte bete für mich? Es wird nicht funktionieren, aber ich sage, es wird klappen. Ich habe für diese Frau gebetet. Und ich sagte zu ihr, ändere nicht den Doktor, geh zum selben Doktor. Und der Doktor sagt, es war irgendetwas anderes. Oh, das ist nicht möglich. Es ist ein kleiner Junge. Wenn die Türen geöffnet sind in deinem Leben, auch wenn man sagt, es ist Gift, man hat dich vergiftet, damit es dich zerstört. Und du bist dann auch gesund. Ich sagte zu ihr gesagt, du hast mir keine Krankheit gegeben, sondern es ist Vitamine. Est-ce que je parle à quelqu'un? Man hat die Vitamine verabreicht. Il y a la porte devant toi. Die Türe steht vor dir. Die Tür. C'est maintenant à toi de prendre une décision. Du musst jetzt eine Entscheidung treffen. Je finis pour vous dire les 4-5 principes. Ich werde die 5 Prinzipien sagen. Pour accéder à la porte. Um durch die Tür zu gehen. La première. Die erste Tür, beziehungsweise das erste Prinzip ist. Oh my God. La première, il faut faire un bon choix. Das erste Prinzip ist, man muss eine gute Entscheidung treffen. Le choix que nous faisons, die Entscheidungen, die wir ça peut treffen, nous disqualifier d'entrer dans notre porte. können uns so disqualifizieren, um durch diese Tür zu gelangen. Regarde les choix des amis que tu as. Schaue dir die Freunde, dein Freundeskreis an. In 2018 Fais un bon choix. treffe eine gute Et tu Entscheidung. verras ce qui va se passer. Und du wirst sehen, was geschieht. La deuxième des choses, Das zweite Prinzip, le changement. die Veränderung. Tu dois accepter le changement. Du musst die Veränderung akzeptieren. Der Herr wird dich verändern. Du kannst kein Rabbi bleiben. Oh, oh, oh. Nein. Non. Nein. Man muss wirklich ein Gebet für dich beten, wenn du dich nicht veränderst. Est-ce qu'il y a des gens qui me comprennent? Gibt es Menschen, die mir zuhören? Est-ce qu'il y a quelqu'un qui me Gibt comprend? es Menschen, die mir zuhören? Oh my God. Oh mein Gott. La troisième des choses, Das dritte Prinzip la décision. ist die Entscheidung. Tu ne peux pas accéder à ta porte Du kannst nicht durch deine si tu Tür n'as gehen, pas pris la décision. wenn du nicht die Entscheidung Il y a des getroffen choses hast. que tu dois décider. Es gibt Sachen, für die du dich entscheiden musst. Et la cinquième, Und das et pour fünfte, finir, la quatrième, pour das finir. vierte, um zu enden, Non, c'était 5, hein? La quatrième, das vierte, tu dois te séparer. du musst dich trennen. Il y a des choses que tu dois te séparer. Es gibt von manchen Dingen, du musst dich von C'est diesen pas Dingen toi avec trennen. cette vie médiocre que tu as. Trenne dich von diesem Leben, den du Parce lebst. que devant toi, il y a une porte. Denn vor dir steht eine Tür. La porte est déjà ouverte. Die Tür ist schon offen. Mututeko Kamango. Niemand will Mais rein. toi, ta vie Aber du doit darfst. changer. Du Tu dois te kannst séparer du musst dich trennen avec tout ce qui t'empêche mit allem, was dich davon de vivre abhält, Dieu. den Herrn zu La erleben. cinquième des Und choses, das fünfte Prinzip und das letzte, pour accéder à la porte, um durch die Tür zu gelangen, tu dois être formé. musst du geformt werden. Vous savez, révérend le pasteur, Wisst ihr, ce qui nous Pastor, dit dans nos églises, was in unseren Gemeinden gesagt les gens wird? connaissent tout. Die Menschen kennen alles und wissen Même alles. Jésus, Selbst Jesus il a appris. hatte gelernt. La Bible déclare à Die 12 ans, Bibel sagt, mit 12 Jahren il est allé au temple, ging in den Tempel il écoutait und hörte et il posait des questions. und hatte Fragen gestellt. Jemand, der nicht möchte Et ça nous doit qu'on tombe au matin. ist eine Person, die nicht erhoben wird. Du kannst kein Meister werden, wenn du kein Schüler bist. Alléluia. Amen. Je finis pour vous dire parce qu'on va prier. Wir werden beten und deswegen möchte ich enden. Aujourd'hui, Heute fais l'introspection de ta vie. denke über dein Leben nach. Est-ce que Jesus est au centre? Ist Jesus in deinem Zentrum? Soit décision. Treffe die Entscheidung. C'est la choix malade. Treffe eine gute Changer vie Entscheidung. na yo. Verändere dein Leben. Séparer la bateau ba moni qui baza ko empêcher contre na porte. Trenne dich von den Menschen, die dich davon abhalten. Accepter formation. Akzeptiere Est-ce qu'on peut célébrer la clame Jésus? Können wir aufstehen und